Der Plan ist jetzt für jetzt, wir machen jetzt ein Lagerfeuer in der Holzschale, Feuerschale. Genau. So sieht das Ganze aus. Die ganze Feuerschale. Da machen wir jetzt ein Feuerchen. Zweite Portion. Hannes, das kannst du essen, Mann. Das ist fertig. Ja. Doch, ist es. Nein! Das ist noch halb roh. Der, Das ist halt, noch halb Teig. dann halt's halt weiter in die Mitte. Ja, und du? Ja, und du, nein, der ist Schauen wir mal, ob schon was geworden ist. Es ist dunkler geworden als das andere, aber macht ja nichts. Ne? Probieren wir mal. Oha. Oha, ist das heiß. Braucht, glaube ich, noch ein bisschen. Braucht, glaube ich, noch ein bisschen. No, right? Noch kurz. Gesundheit. Das schneidest du bitte nicht raus. Das tue ich schreien lassen, Alter. Schneidest du nicht raus, bitte. Uiuiui. Bitte schneidest du nicht raus, das ist viel geiler. Ja, Süler hier ist drin, hä? Das sehe ich aus. Geil. So, das war's mit dem Video. Wir hören jetzt auf. Genau. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Tschüss. Ciao.